Viele Gäste sitzen im Park fest? Hm. I don't know what you mean. Ich komm dich hol! Weiter! Goodbye! Einfach raus dringen, what the fuck? Jeet! Was war das denn? Das war ja das geilste überhaupt! Continue. Ich find's natürlich, das Spiel tut so, als wären das ganz normale Fights, die du gewinnen sollst, aber das sind die halt... Jetzt hol ich mir noch ein bisschen Zeug, dann gehen wir einmal über die Decks und dann... AUTO! Außenalster! Ey! Biercam! Außenalster Biercam! POV, du bist das Bier! Gott! Ah, die versch... Ah, ja, ja... Ich hab mich an der Nuss verschnuppen! Bin Bier... Cool, oder? Ich würde das ja zeichnen, wenn ich zeichnen könnte. Oder schreiben. Aber ich lese gerne. Ich hab Hinweise auf ein paar weitere Comic-Hefte gefunden. Also, wenn du wirklich der Held bist, den diese Stadt verdient... Wie kannst du... Die Sonne geht unter. Plöbräu kommt hoch. Das ist noch ne Sau. Hier kommt Yogi! That's a bear! BAAA! BAAA! EEEEY! EEEEY! Du... EEEEY! Hahahaha! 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 You've never had a friend like me that slaps you! BAAA! Ohohoho! Wow! Lampengeist Will Smith! Hahahaha! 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 By the way! Alter, ich kann hier überall durchgucken! Warum packt ihr da nen Schrank vor? Das ist ein bisschen unnötig, don't you think? Du bist nicht Louis! Das ist so hoch! Dann guck der Tür mal nen Hut auf! Peru! Ja, nur Leute in Mexiko tragen Hüte! Der hat den Hütz auf seinem Hut! Hahahaha! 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 Das muss Mexiko sein! Shadow! Lass ihn doch dual wielden! Hahahaha! Und ich hatte auch so diese Pose! Und dann habe ich angefangen zu schütten! Komm! Alter, was ist das? Was zum F*** ist Finn Finn? Geh da hin! Hahahaha! Du Bastardgerät! Du Bastardgerät! Oh! F*** ein Feuer! Oh nein! About that! Das ist eigentlich ein Tumbleweed gewesen! Isaac kept to himself! Hahahaha! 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 Da habe ich ein Clip für! Leute, da habe ich ein Clip für! Das... Ne, es passt zu gut! Oh mein Gott! Wir haben es geschafft! Regenerados noch! The f*** ist das? Le 5! Wo kommt der denn her? AHHH! AHHHH! AHHHH! AHHHH!! NEEEIN! UHHHH! NEEEIN! OAAAAAAAAAAAAH! gerade. Ja, ich auch. Ich musste mich gerade nicht kennen. Wie, nein. Mika Novo. Mika Novo. Mika Novo. Mika Novo. Überholspur Singapur? What the fuck? Was ist er denn? Sehen für ein Psychopater. Fucking Backrooms looking motherfucker. Oh fuck. Don't get horny. Oh fuck. Dieses Geräusch macht es nicht besser. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Passiert das häufiger? TG Kriegswolf, was bist du denn? Du siehst aus wie das weltaggressivste Eichhörnchen. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Normalerweise würde ich für die Hackbällchen noch ein Ei und ein wenig Semmelbrösel dazu geben aber... Ich vergesst. Vom Bällchen draus. Was Falco meinte. Ich finde das... Es tut mir leid. Es tut mir leid. Eise Viecher. Komm immer so... Oh nein, so sick. Oh... Scheiße, ne. Oh, geh weg. Geh weg, du Viech. You're not Jesus. Ja, was hab ich auch erwartet. Look at him go, though. Look at him go. Na ja, kampflos gebe ich halt nicht auf. Nee, Sam. Wir legen uns nicht hin. 2FF. Wir legen uns nicht hin und sterben. Entweder vital mit Sonne. Leg dich nicht mit Soren. Nice, tötet ihr auch noch. Ah, die hat ein Schild. Die hat ein Schild. Tibbas, my ass is grass. Oh, Alter, jetzt ist er aber auch hier. Ich hab gewonnen. Oh, ich bin der Ultimative. Hä? Radioaktiver Gartenzwerg. Stopp, der hat das Schild kaputt gemacht. Oh, nein. Warum ist Waldo so swoll? Nein. Mein Swoll, Alter. Swoll. Wo ist Schwoll, du, Alter? Wenn es dezentes Input-Reading hat. Gott, der Nussknacker ist wieder da. Yeet this man. Ich geb dir lieber ne Gurke. Oh, warte mal. Ist er nicht... Jooooooooooohhhhhh. Oh, fu- Waaah? Huuu? W-Wa war dat denn? Krauser klaut dir dein Pausenbrot. Oh, nein. Krauser ist im Spiel, okay. Hm. Oh, das war Krauser. Hä, nein. Du wirst nicht, wer Krauser ist. Ich auch, ne? Wesker wiederzielt, bitch. Ich hab Wesker ran. Ich bin im selben Franchise. Alter, die Stummelbeinchen. Hrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrr. It's the sound I make when I'm trying to run fast. Die Dunkelheit kommt schuschulen. Oh nein. Auf hab ich gearbeitet. Alter, warum bin ich ein C? So, Anwesen. Why did you... Oh boy. Bis zum nächsten Mal.